Richard Lietz Porsche momentan auf Rang 33 gesamt. Philipp Eng momentan 38. Stefan Mücke 39. Ich weiß, es ist kein Österreicher, aber doch immer wieder der Hintergrund hätte auch so, das Auto von Matthias Lauder finde ich im Moment nicht. Das Auto von Thomas Breining. Wieder noch zusammen. 86 hat der Thomas. Ah, da waren wir zuvor gar nicht so schlecht unterwegs, ja, ich war aber momentan nur 53. Wie gesagt, das ist also der Stand in Le Mans. Wir schauen wieder auf unsere Langstrecke hier. Habe dann noch keine aktiven Zeiten momentan am Monitor.